was schien es flackelt fei, da hat man gutes Lamm. Da steht der Stuhl dran am Kamin und 2, 3 Bier daneben. La, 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 la. Da kann der größte Kell sei und sturmt das Gott der Baum. Da auf den Stuhl dran am Kamin, da sitzt man weich und warm. La, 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 la. Und wenn im Land der Krisentum war ja an der 1, 2, 3, der an den Stuhl mit Bettel drauf, da ziehst du drauf vorbei. La, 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 la. Da wird mein Scheitel aufgelegt, dass das Feuer kracht und speit. Ja, auf den Stuhl mit Bettel drauf, da hat man Zeitvertreib. Da, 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 da. Man sitzt so richtig stroh am Lamm, wie in der ersten Reihe. Nu guck mal in der Rund Mulrim, weiß die du dabei? Na, da, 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 da. Da sitzen 2 Handy mit, die wischen Haar und Hie. Und Zigarettel dampft dazu, ans du elektrisch geh. Na, da, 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 da. Was faucht die aus dann im Bissbogen? Wer kann die das näher sein? Hat einer wieder nicht kapiert, der Thomas bringt's ne bei. Da, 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 da. Von schön willkommen A2 rauf, die halfen mir wegen mit. Die haben mein Vater Max gebaut, sein Bummelmützenlied, sein Bummelmützenlied. Der geht auch noch so deep im, mit Fahrschwanz hinten drauf. Und an der Seite ein Schlüsselbund, da guckt ein grimmig an. Da, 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 da. Doch ist es eine gute Seele, er schmunzelt muss seicht. Ist lahm bei uns zu im Gebirg, ist am nicht immer leicht. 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 Es steht der Stuhl am Kamin, da sitzt der Manzen drauf. Und mit der ersten Zange vor rechts macht der Bierflasch auf. Da, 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 da. Ja, auf den Stuhl da am Kamin, wo's Bett liegt drauf. Da sitzt der alte Rucksack Hans und grüßt der Leitklick auf. Da, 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 da. Ja, ja, der alte Rucksack Hans, das ist der Feigkamist. Sitzt auf den Stuhl und trinkt sein Bier, damit das alle wisst. Damit das alle wisst. Damit das alle wisst, damit das alle wisst, damit das alle wisst, damit das alle wisst. Und für der mal ne Motor in Wald, bei hell und finsterer Nacht, da gucken sie die Sternen an, wenn halt die Nachtsonne lacht. Wenn halt die Nachtsonne lacht.
wenn halt der Nachtsonn lacht, wenn halt der Nachtsonn lacht, wenn halt der Nachtsonn lacht, wenn halt der Nachtsonn lacht. Gretel und Hänsel ging Futterschmiede ham, kalt, bosch und finster, muss so kaum wach und warm. Sie mussten sich wen halten, dass sie sich nicht verlieren. Hänsel dort öfters mit der Taschenlampe hantieren. Am Himmel 1000 Sterne, die funkelten zu Ski. Der Mond gucket halb näher durch die Barmer hin. Ein knapper Kilometer wird's näher gewesen sei. Hänsel grüßt hier mit das kleine Gretelein.